Wow. Ich muss immer noch sagen, ich bin total begeistert von diesem Wochenende. Es ist wirklich das Abgefahrenste, was ich je machen durfte. Und ich bin so dankbar, hier sein zu können und nochmal auftreten zu dürfen. Genau, zu meinem Text. Ich habe, bevor ich nach Leipzig gezogen bin, sehr lange in Dresden gewohnt. Ich habe mich dort tatsächlich sogar sehr, sehr wohl gefühlt, was jetzt nicht unbedingt mit den Wutbürgern zu tun hatte, sondern eher mit dem Fluss, der durch Dresden fließt, nämlich der Elbe. Und da die Elbe ja in Cuxhaven in die Nordsee mündet, dachte ich, es ist der perfekte Tag, diesen Text noch einmal vorzutragen. Ach, Elbe, du bist das Beste hier. Jedes Licht kann auf dir glühen, jedes Glitzern, das sich tausendfach vermehrt, jedes Blinken, Blitzen, Funken sprühen, wird heiß geliebt von mir. Ich bin betört, bin gefesselt. Du nimmst mich gefangen, fängst mich auf, nimmst all das Bangen mir aus den Gliedern und ich lauf mich fest an dir. Ich lass es laufen, alle Tage laufend, mein Tränenmeer. Du schwemmst es aus, du mein Wasserlauf, nimmst deinen Lauf, wirst Teil meines Lebenslaufs. Du ereignest dich, vollziehst dich, spielst dich ab und gehst vonstatten, wirst Wirklichkeit, wirst wahr, breitest dich aus über all die Schatten, mischst sie auf und spülst sie klar. Du passt dich meiner Stimmung an, beruhigst mein hitzig aufgestautes Blut, dein Rauschen wird zu meinem Taumel, ist oft Klage, Trauer, Wut. Und andermal, im Hochgefühl der blanken Euphorie, bin ich voller Verzücken, entrückt vom Leben und wir blasen und brausen, stürmen und sausen, tosen und tosen gemeinsam. Niemals zweisam einsam. Mit dir laufe ich gegen den Strom. Du bist meine Gegenliebe, mein Gegengewicht, mein Gegeneinander, mein gegenstandsloses Gegenlicht. Du mein Gegenstrom, mein Gegenwert und wird's mir zu viel, dann mache ich kehrt. Und du bist mir wohlgesonnen, voller Wohl gefallen wir uns in Wonnen des Lebens. Mit dir im Rücken, als Ganzes, nicht mehr in Stücken. Mit Rückenwind, mit Trotz und hohen Kilometer weit, ich und du, mein Rückenstrom. Du, meine Elbe. Ich kenne dich aus Tschechien, der böhmischen und sächsischen Schweiz. Kenne ich mit Klippen, Gebirgen, Sandsteinfelsen, vom Menschen zerschunden, im Steinbruch gebrochen und bereits vollkommen verbaut. In Dresden, Pirna und Meer. Und vielleicht hat auch das seinen Reiz, doch es fällt mir sehr schwer, die Zerstörung zu verstehen. Dir erst den Felsen zu sprengen, zu fassen, dir den Stein und das Panorama zu nehmen, um dann ein Naturschutzgebiet zu erlassen. Du Reizvolle, du reizvoll Schöne, du reizt mich an, zu gehen, um zu sehen, wer du bist auf deinem Weg vom Riesengebirge bis an den Cuxhavener Steg. Denn ich erkenne dich, in Wäldern und Wiesen erkenne ich in Dresden, dieser Stadt, wo du Bühne bist und barocke Pracht sich inszeniert an dir. Stand auch in Hamburg am Hafen, sah wie Container und Kräne, Industrie und Touristen dich strafen. Ich erkenne dich immer wieder. Spüre den Wind und schließe die Lider, egal wie sehr dein Gesicht sich auch formt. Geformt wird, in Form gezwungen, die einer Königin wie dir nie entsprungen, nie entsprachen, nie entsprechen werden. Ich erkenne dich, egal wer und wo du bist auf Erden. Im Strom der Zeit bin ich unterlegen, ziellos, kraftlos, heillos. Doch du, mein Heil, mein Los, wirst mich immer sanft bewegen. Mit dir verändere ich mich gern, selbst wenn ich muss. Bin ich mitgenommen und mir fern, nimmst du mich mit und trägst mich fort. Mit dir bin ich bald an einem anderen Ort, bin ich im Fluss des Lebens. Zeit, Lebens, lebendig und lebensecht. Lebe, liebe, leide ich mit dir, mit Recht, ein Mensch zu sein. Denn selten allein bin ich Haut an Haut verschmolzen, hab mich in dir und an dir gespürt, hab mir die Lippen zerbissen mit Zähnen und Küssen, hab Enten gefüttert, mich selbst mit Bier und Wein und Schnaps erschüttert, wenn es gar nicht mehr ging. Du weißt schon, dieses Weltschmerzding. Und ich schrei dir auch Gedichte entgegen, wenn ich so will, weil sie mir keine Antwort mehr geben und oft schon nicht gaben und du bleibst oh so rauschend still und deine Seelenruhe will ich mal haben. Denn es macht mich wahnsinnig, wenn du so schweigst, wenn du mir diese kühle Schulter zeigst. Dann ziehe ich mich aus, will bei Vollmond nackt in dir vergehen, erwache am Morgen im Krankenhaus und die Geschichte ist leider wirklich geschehen. Denn weißt du, Elbe, ich bin grauenhaft wechselwarm. Wechsle die Seiten, verwechsel mich selbst, wechsle von einem zum anderen Armutszeugnis. Bin wechselseitig in Wechselwirkung im ständigen Elbseitenwechsel, wo ich Gut und Böse voneinander trenne. Und ehe ich mich jetzt hier verrenne, sag ich's nochmal kurz und dicht. Elbe, du meine beruhigende Konstante, stetig fließend, unveränderlich. Denn ich werde nicht satt.
mich an dir zu betrinken. Du fängst mich auf mit warmen Wellen und lässt mich nicht sinken, sondern strömst auf mich ein. Und du sollst dich ergießen, stetig fließen, mich unter Wasser setzen. Ohne zu hetzen, lasse ich mich volllaufen mit deiner Ruhe. Vergessen sind Zahlen und Daten und vom Laufen wunde Füße und Schuhe. Ich mache eine Atempause. Elbe, bei dir fühle ich mich zu Hause. Danke.